So, willkommen zurück, Leute, zu The Legend of Zelda Oracle of Seasons. Doch, man muss sagen, egal. Und dann schon wieder die komische Hex. Wir treffen uns schon wieder. Naja, du weißt, wie's läuft. Wer zuerst kommt, mal zuerst. Was mir ziehen will, mir Händ. Da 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 da, Pegasus her. Wusch. Wusch. Oh, Musik hat wieder ab. Uff, du, das merke ich mir. Mir, ja, so. Ja, letztes Mal sind wir ja da, oder hätten wir eigentlich noch was müssen machen und wir sind einfach zu dumm gewesen, das zu sehen. Also ich müssen anschauen. Oh, ich hab mir so, ich muss anschauen in den Lösungen. Das mache ich ja nie. Eigentlich schon, aber egal. Und man hätte eigentlich nur müssen da die Statue noch verschieben. Oh, ein Wunder ist geschehen. Oh mein Gott. Und jetzt, und jetzt, und jetzt. Keine Musik wieder auf. Und ich weiß immer noch nicht, warum. Aber egal. Jetzt kann man einfach da durch. Und ich habe es geschafft, die Dinger zu killen, ohne dass ich Schaden genommen habe. Super. Und ich habe wieder kein Schild. Ja. Genau das ist das gewesen, was ich auch noch haben wollte sagen. Ich brauche für den Typ da ein Schild. Weil der schießt mich ab. Und wir müssen wieder einmal zurückschleudern. Ja, ich hasse die komische Raubschleim. Dann kaufen wir uns halt ein Schild. Schnell. Martha ist ja genug Geld gegeben. Ich glaube, muss ich einfach ganz abstellen. Wäre, glaube ich, gar keine so schlechte Idee. Oder irgendwer von euch weiß vielleicht, warum das die die ganze Zeit abkackt. Also ich wäre um Tipps dankbar. Holzschild macht 30 Rubine. Okidoki. Du erhältst ein Holzschild. Super. Und wir gehen wieder zurück. Wusch. Da, ja. Oh, noch ein paar Kerne einsacken. Lol. Okay, ja. Und dumm, dumm. Tada, tot. Musik kackt ab. Egal. Wir gehen wieder das Tor. Und jetzt sind wir wieder da. Und jetzt sind wir wieder. Ich bin für Sommer. Da, rauf. Dann Dinge ausweichen. Dann wieder da hinten. Da rauf. Da rauf. Wieder Herbst machen. Ach ja, ist das nicht schön, wenn wir rumlaufen müssen. Ach, und ich liebe das Ding auch anschießen. Ja, definitiv. Ich liebe es. So. Du kleiner Stressbruder. Plopp. Ich höre ja schon auf. Willst du einen Rat? Solltest du in den Wäldern verloren gehen? Gehe erst westlich. Okay, ich glaube, das muss ich mal aufschreiben. Westlich. Danach südlich. Südlich. Östlich und zuletzt nördlich. Östlich, nördlich. Sorge dafür, dass es immer wärmer wird. Was die immer mit der Temperatur? Das ist ja nicht normal. Das ist ein Temperaturfetischist. Wow, das ist knapp gewesen. Stirb! Nee. So. Oh mein Gott, das ist schon knapp gewesen. Ja, zum Glück ist schon Winter, Herbst. Der Winter. Okay, also wir haben es gehört. Mit steigender Temperatur. Das wäre in dem Fall zuerst Winter. Dann nach Westen. Was passiert nun? Dann, was ist es hier? Frühling, glaube ich mal. Herbst. Herbst ist kälter als Frühling. Haben wir gelernt. Nach Süden. Süden. Wer ist auf die Idee gekommen, dass ich nach Süden soll? So. Dort, wo überall Raubschleim rauskommt. Es trieft nur so vor Raubschleim. Ach, meine Witze noch besser. Okay, wenn das jetzt richtig ist, dann müsste ich da eine. Ja, es geht nicht weiter. Das ist gut. Das ist sehr gut sogar. Und dann rauf und tada! Und wenn wir wollen, können wir noch gegen die Statue kämpfen. Oder auch nicht. Oh, die kann man nicht bekämpfen. Verdammt! Ich glaube, die kann man bekämpfen. Dann schleichen wir uns jetzt mal da durch, so. Wusch. Glück gehabt. Hey! Ich will Kerne. Kann ich mich noch da nicht teleportieren? Ich glaube nicht, wenn ich keine Kerne genommen habe, oder? Ah doch. Das ist gut. Flup! Jetzt haben wir uns da nicht teleportiert. Ist das nicht super? Oh my God. Und ehrlich gesagt, das ist jetzt der Teil, wo ich Anführungsschlusszeichen blind mache. Wow! Du Arsch! Wie soll ich? Ich hasse das Viech. So. Ah, mein Gott. Zuerst mal schauen. Herbst. Herbst. Da hinten. Jetzt nämlich was und ich will wissen, was. Kann man die auffackeln? Nein. Ach ja, die schöne Musik. Ah. Oh, eine Kiste. Ernsthaft. Gashakern. Ah. Okay, egal. Gashakern hier, Gashakern her. Ciao. Raubschleim. Raubschleim. Du tot. Du auch tot. Oh, das ist da, oh mein Gott. Ich mal schauen. What? Kacke. Da will ich doch noch mal. Ja, das ist schon gescheit gewesen. What the fuck? Wo ist jetzt da überall Löcher? Auch Loch? Auch Loch. Das ist sicher auch. Nein, das ist keins. Okay. Wo wollen wir da? Tun wir mal Bäume abfackeln. Bäume abfackeln ist immer gut. Nix. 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 Also fast nix. Und Geld. Ah, noch mehr von denen. Aber ich glaube nicht, dass ich da hinter durch muss, kann das sein? Yeah, ich bin voll Assassine. Ich kann alles abwehren. Schwer. Ah, die Musik ist so toll. Hey, ich hab's geschafft, ohne getroffen zu werden. Ich werde besser, ich werde sehr viel besser. So, okay, Frühling. Frühling. Hey, jetzt ist mal ein Blümchen kaputt geschlagen. Ja, ich bin so ein Blümchen Freund. Und jetzt auf. Blub. Leute. Hallo. Ich würde gern vorbei. Oder so. Okay, den halt nicht. Was kommt mit euch? Ich habe keine Ahnung, wo ich hin muss. Do you want to verarschen me? Okay, bis auf da, dass ich einen Gashakern kann pflanzen. Gashakern! Tu mal der rumgraben. Kann ja nicht schaden. Hey, Geld! Komm schon. Herzlich! Yay. 100 Rubin! Und herzlich! Und weitergraben, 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 weitergraben. Ah! Du Arsch! Okay, fackeln wir nochmal alle Bäume. Nix. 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 Und nix. Wo muss ich denn hin? Auch nix. Auf der Karte schauen. Ich muss da aufhören. Dorthin. Ich möchte also sehr suspekt, sehr, sehr suspekt. Tun wir mal das Zeug in die Luft jagen. Sieht nicht. Da vielleicht Boden ist. Sieht auch nicht. Okay. Vielleicht da noch ein bisschen im Boden rumgraben. Wer weiß, wer weiß. Vielleicht muss ich ja die anderen dort unten zum Laufen bringen, die komischen Statuen. Und das sind Statuen und dort oben sind Statuen. Wer weiß. Kaum haben wir ein Rätsel gelöst, aber ich Schlusszeichen mit nachschauen. Kommt schon wieder eins, das ich nicht kann lösen. Ach ja. I'm loving it! Vielleicht kann ich die verschieben. Irgendwie nicht. Vielleicht so? Nein. Vielleicht so? Nein. Vielleicht kann ich sie zum Leben wecken? Nein. Nein. Vielleicht grabe ich mich jetzt einfach noch wieder dagegen. Graben ist das. Graberslust. Oh mein Gott, ich sollte aufhören reimen. Plopp, plopp, plopp. Plopp. Gehen wir mal nochmal da rauf. Vielleicht. Vielleicht so ein komischer Kern? Nein. Was soll denn der Scheiß? Vielleicht muss ich mal so mal alle Jahreszeiten durchtesten. Jetzt haben wir mal Sommer. Vielleicht ist das dort hinten Ranken. Außer dass da immer noch nicht wächst. Nein, keine Ranke. Dann probieren wir mal. Herbst. Nein, das haben wir schon gehabt. Winter haben wir noch einen gehabt. Winter ist immer gut. Kalt und biesig und Schaufeln. Aha, ich wusste, dass ich die Schaufel brauche. Nee. Ja! Oh mein Gott, bin ich blöd gewesen. Egal. So, jetzt zuerst einmal die Statue verschieben. Kann ich die verschieben? Nein. Aber die hintere kommen. Knie. Aber kommt bei. Und Jahreszeit ändern. Frühling, yay! Spuck mich aus, du Blume! Moment, zuerst dahinter. Check, check. Komm bei. Da. Mein Gott, wie viel Glück kann ich verbrauchen. Du. Stirb. Stirb, Busch! Wer ist aus gegen den Busch? Ich danke dir, dass du für eine neue Tür aufkommst. Du Arsch. Boah, wie viel der ist abzieht. Naja, so ist es weg gewesen. Als ob ein Busch als Tür so viel Geld bekostet. Stirb. Mein Gott. Vielleicht jetzt doch noch irgendwas zu graben. Busch, Busch, Busch. Busch, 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 Busch. Jetzt haben wir so viel Geld gehabt, jetzt haben wir wieder kein Geld mehr. Oh mein Gott, all die Herzli. Das zeigt mir, dass da irgendwas kommt. Hihihihihi, Mick. Boah. Erkenne, du Narr! Wenn du den rettest, wird die Welt erfüllt von Zerstörung, Qual und Verzweiflung. Unser großes Opfer erfolgt und der König des Bösen wird wieder auferstehen. Dann erst wird das Volk den wahren Schmerz spüren. Während Finsternis das Land bedeckt. Oh. Nice.